Ding, Dönkchen und Hallo und herzlich willkommen hier in der wahnsinnig schönen Residenz des Lesben- und Schwulenverbandes Berlin-Brandenburg. Meine Wenigkeit ist Amy Strong und ich freue mich, euch heute begrüßen zu dürfen, live aus den Regenbogenkiez direkt hier am Neuendorfplatz, und zwar zum Internationalen Tag gegen Homo-, Bi-, Inter- und Transphobie. Ja, das Ganze mache ich natürlich im Namen des Bündnisses gegen Homophobie sowie im Namen des Lesben- und Schwulenverbandes Berlin-Brandenburg. Und wir haben sie alle in Form einer Großbotschaft. Verschiedenste VertreterInnen aus den Bereichen Kultur, Sport, Politik, aber auch aus dem Bereich der Wirtschaft. Außerdem werden wir wahnsinnig tolle Menschen zu Gesicht bekommen aus dem Bereich der verschiedensten Religions- und Glaubensgemeinschaften. Ja, und ich würde sagen, wir starten mit den ersten 2 Grußbotschaften, denn zuerst werden wir eine sehr sympathische Frau sehen. Unsere Bezirksbürgermeisterin aus dem Bezirk Berlin-Tempo-Schöneberg, die Angelika Schöttler, und anschließend sehen wir Thomas Schäfer vom Stromnetz Berlin. Film ab und let's go! Liebes LSVD-Team, liebe queere Community, heute am 17. Mai begehen wir wieder den Internationalen Tag gegen Homosexuellen und Transfeindlichkeit. Und leider zum zweiten Male sind wir pandemiebedingt nicht in der Lage, den heutigen Tag dort zu begehen, wo er eigentlich hingehört, auf der Straße. Dabei ist doch gerade die Sichtbarkeit der bunten Vielfalt queerer Lebensentwürfe so enorm wichtig für deren Akzeptanz. Ich erinnere mich gut an die Veranstaltungen am Wittenbergplatz und dann vor 2 Jahren erstmals am Kaiser-Wilhelm-Platz. Viele Passantinnen sind auf uns aufmerksam geworden, stehen geblieben und haben den Redebeiträgen zugehört. Dies ist auch in diesem Jahr leider nicht möglich. Und dennoch ist es besonders wichtig, aufgrund der aktuellen Lage vielleicht mehr denn je, sich für die Rechte von schwulen, lesben, trans- und intergeschlechtlichen Menschen stark zu machen und konsequent gegen menschenverachtenden Hass einzutreten. Ich bin froh, dass mit dem digitalen Aida Hobbit eine Alternative geschaffen werden konnte, auch wenn die Reichweite vielleicht eine andere ist. Auch ganz persönlich ist es mir ein wichtiges Anliegen, dass alle Menschen ein gleichbestimmtes Leben frei von Gewalt und Diskriminierung führen können. Unsere Nachbarschaften in Tempelhof-Schöneberg sind bunt und vielfältig und Sie als Teil der Regenbogen-Community, ob Sie nun schwul, lesbisch oder bi sind, ob trans- oder intergeschlechtlich oder mit einer anderen Selbstbeschreibung, gehören uneingeschränkt dazu. Um diese Vielfalt auch zeigen zu können, hoffe ich, dass wir den nächsten Aida Hobbit dann wieder gemeinsam da feiern können, wo er hingehört, auf der Straße. Vielen Dank und bleiben Sie gesund. Ja, hallo, herzlich willkommen an die Community. Ich freue mich heute, dass ich wieder für die Stromnetz Berlin mit dabei sein kann beim diesjährigen Aida Hot. Es ist eine verrückte Zeit für uns alle. Leider können wir uns auch dieses Jahr nicht persönlich treffen, aber trotzdem, wir als Stromnetzer stehen weiterhin fest zu den Zielen dieser Community und wir unterstützen das auch weiter. Und natürlich haben wir heute hier im Engelnest auch die Tradition aufrechterhalten und wir werden auch dieses Jahr wieder einen Kabelverteilerschrank dann in den Regenbogenfarben besprühen, damit also das, was uns hier auszeichnet, auch weiterhin in der Stadt sichtbar ist. Alles Gute, ich freue mich drauf, wenn diese Zeit zu Ende ist und wir uns wieder sehen. Bis dahin, kämpft weiter. So, vielen lieben Dank, Frau Schöttler und Herr Schäfer, für die amtlichen Grußworte. Und ich frage mich ja schon die ganze Zeit, wo ich hier gelandet bin. Mensch, da muss ich mich erstmal umgucken. Denn seit den Grußworten von Herrn Schäfer stehe ich ständig unter Strom und muss erstmal kicken, wo ich hier gelandet bin. Sportlich sieht es aus, aber es scheint mir, als könntest du mir sagen, wo ich hier gelandet bin und ob ich in meinen hotten Tretern hier Sport machen muss. Ja, hallo, ich bin der Daniel vom LSVD und du bist hier ganz in der Nähe vom Mauerpark. Und was erwartet mich hier im Mauerpark? Was kann ich hier genau unternehmen, treiben? Was findet hier statt? Ja, hier im Friedrich-Ludwig-Jahn-Sportpark findet am 21.08. finden die Respect Games statt und dazu sind natürlich alle Leute eingeladen. Was kann ich mir denn genau unter den Respect Games vorstellen und kann da eine schlanke Maus wie ich auch dran teilnehmen?
Ja, die Respect Games sind ein Sport- und Kulturevent, an dem jeder teilnehmen kann. Hier geht es darum, dass Menschen aller Lebensformen aufeinandertreffen und für Gleichstellung, Toleranz und Vielfalt einstehen. Mensch, das klingt ja ganz genau nach meinem Event. Und wenn es noch ein bisschen Shampoos gibt, dann werde ich mich sicher auch in ein volles sportliches Outfit werfen. Bin ich gespannt. Ich bin auf jeden Fall jetzt dabei. Du hast mich überzeugt, mein Lieber. So, und ich würde sagen, wir geben einfach mal ein bisschen den Ball ab. Und zwar an den Berliner Rugby-Verband und an den DFB. And we are the Berlin Bruisers, so we do this in the only way we know how, by playing rugby in the middle of the city of Berlin. I'm Zach, and I play for the Berlin Bruisers because I've been playing sports all my life, but this is like the first real opportunity I've had to play sports with like an all-queer team. Hi, I'm Rachel. I've been playing and hanging around with the Bruisers for a few years now. My name is Michael and I joined the Bruisers a few years ago. And I've been playing rugby for quite a while. Hallo, ich heiße Emmy, ich spiele seit 10 Jahren Rugby und bin zurzeit soziales Mitglied bei den Berlin Bruisers. Hi, my name is Nico. I'm from the Berlin Bruisers. I'm with the Berlin Bruisers for 7 years. And the reason I joined the Bruisers is because they are fucking welcoming. And playing sports and like hanging out with queer people, what more could you ask? One of my most memorable experiences with the Berlin Bruisers was when we played in the Berlin Tennis Tournament. It was a men's tournament officially, but we just decided as two experienced rugby players to just join in and have fun and show the boys what rugby is really all about. But one of my favorite things I've done participating with the Bruisers is doing the Fun House, where we raise money for the team. And I've done my first time or second time on stage in drag was for a Fun House performance. And that's been something that's been really cool and part of my life. I've played 3 or 4 games with the Bruisers, and actually in the very first one I broke 2 of my ribs. And I think it says something that even after that and 6 weeks of some very painful recovery, I continued to play. I really love the team and the social community that surrounds the Bruisers because everybody is so loving and caring and inclusive. And whenever you need help, all you have to do is ask, and there's always someone there to support you. I think rugby in general is quite an inclusive sport. You have all sorts of weights going around there. You have all sorts of shapes of bodies. Alle Spieler, Spielerinnen sind hier willkommen und können hier ihre Persönlichkeit ausstrahlen lassen. And what I really enjoy about being part of the Bruisers is that we widen the horizon of people and also that we fight stereotypes. Last fall, I participated in a protest event that we had called My Clothes, My Choice, which was to kind of raise awareness in one of the neighborhoods here in Berlin about some harassment and attacks that queer people had been experiencing. Gerade zur Zeit ist Thema, ob und wie Transgender-Spieler und Spielerinnen im Rugby inkludiert werden können. Und genau deswegen ist es umso wichtiger, dass das Thema Inklusion besprochen wird, sodass wirklich alle hier sich wohlfühlen und willkommen fühlen. You don't have to be defined by just one thing. And that's, I think, what the Bruisers show. You can be so many things at once. And all of that is fine. This is our culture does a lot good for our community, but also it shows how it's done in a different way. The impression I've gotten from many people who joined the Bruisers that before there might have been some lone wolves or they haven't been in contact with any team sport, and you see them thrive within the sport and within the team because suddenly they are welcome and they have a place to be themselves, however they are, and enjoy themselves. And in addition to all that loving, caring, wonderful goodness, it's just so much fun, and we get to play rugby. What could be better?
Ja, hallo liebe Queers zum Eider Hobbit 2021. Ich bin Christian Rudolph, Leiter der Anlaufstelle für sexuelle und geschlechtliche Vielfalt im Fußball, ein Projekt des Deutschen Fußballbunds und des Lesben- und Schwulenverband Deutschland. Diese Anlaufstelle richtet sich vor allen Dingen an LSBTI+ im Fußball. Wir wollen diese sichtbar machen im Fußball, deren Rechte vertreten und vor allen Dingen wollen wir, dass der Fußball weiterhin offen ist und sich viel mehr noch öffnet, sodass alle am Fußball teilhaben können. Da denken wir ganz besonders auch an Trans, Interdivers, wo wir jetzt uns weiter bemühen um das Spielrecht und wir wollen da dem Berliner Modell folgen, denn der Berliner Fußballverband hat schon das Spielrecht und das wollen wir jetzt auch bundesweit umsetzen. Dafür haben wir eine Arbeitsgruppe eingerichtet und jetzt freuen wir uns aber erstmal auf den Eider Hobbit 2021 und auf eine sehr bunte Sport-Pride im Pride-Monat Juni und ja, wir freuen uns auf euch und dass wir den Fußball vielfältiger gestalten können. Vielen lieben Dank an den Rugbyverband Berlin und an den DFB. Ja, und bei so viel Sport kommt da so eine sportliche Maus wie ich gleich in Wallungen. Oder liegt es doch am Insekten? Göttlich, fantastisch ist das doch. Aber ich glaube, jetzt muss sie erstmal wieder ein bisschen runterkommen und brauche doch einen Kaffee. Und ich weiß ganz genau, wo es den gibt. Hallihallo ihr zwei. Schön euch zu sehen. Gibt's denn bei euch Kaffee? Ja, komm, natürlich. Wir haben Kaffee für dich. Oh, welch eine tolle Tasse. Ja, unsere Einhorn-Bürotasse. Ja, wir haben da mal was vorbereitet. So, komm her. Großartig. Ich schnapp sie mir mal weg. So eine Seite ein Kaffee und die andere Seite ein Sekt. Gibt's auch nicht so oft, ne? So, erzählt doch mal, ihr zwei Mäuse, wie ist das denn jetzt so als frische, neue und geteilte Geschäftsführung des Lesben- und Schwulenverbandes Berlin-Brandenburg? Ja, es gibt sehr viel zu tun und natürlich besonders in Pandemiezeiten. Aber wir freuen uns, dass wir eben so starke PartnerInnen an unserer Seite haben, zum Beispiel im Bündnis gegen Homophobie, die mit uns auch neue Wege gehen in der Pandemiezeit. Und zum Beispiel dieser Livestream, also eigentlich hatten wir immer eine Kundgebung geplant zum Eider Hobbit, aber dieses und letztes Jahr haben wir jetzt einen Livestream auf die Beine gestellt und vielen, vielen, vielen Dank, liebe BündnispartnerInnen, liebe Bündnismitglieder, für eure tollen Grußbotschaften an die Community. Das ist ganz wichtig. Vielen Dank. Ja, und Pandemiezeit heißt eben viel Arbeit, viele neue Wege gehen und wir merken es auch in unserer Beratungs- und Aufklärungsarbeit. Queere Menschen leiden in der Pandemie eben ganz besonders. Und das hat eben damit zu tun, dass sie ganz besonders häufig von familiärer Ablehnung und häuslicher Gewalt betroffen sind und ihnen einfach die Rückzugsmöglichkeiten fehlen. Die queeren Clubs sind geschlossen, auch andere Beratungsstellen können nicht wie normal beraten, so wie wir. Und ja, wir müssen da immer wieder neue Lösungen finden und wollen auch mit diesem Livestream darauf aufmerksam machen, dass eben mehrfach diskriminierte Personen ganz besonders leiden in der Pandemie. Ja, absolut. Christopher, stimme ich dir 100% zu. Und Amy, auf deine Frage zurückzukommen, ja, es ist absolut nicht einfach in der Pandemie. Das Schöne ist aber, dass Christopher und ich natürlich nicht alleine der LSVD Berlin-Brandenburg sind, sondern es gibt hier ein ganz, ganz großartiges, diverses Team aus unterschiedlichen Mitarbeiterinnen und natürlich auch mit unterschiedlichen Meinungen und Einstellungen. Und das ist jetzt in der Pandemie nochmal wichtiger geworden, denn wir versuchen, alles möglich zu machen und für jede Person die bestmögliche Lösung zu finden, sei es in der Beratung oder in der Zusammenarbeit mit der Krisenwohnung. Das bereichert uns natürlich und da zählt absolut jede Meinung. Und unterschiedliche Blickwinkel sind wichtig und richtig und so ist das auch bei unseren Kooperationspartnerinnen, die natürlich auch unterschiedliche Weltanschauungen haben und dazu gibt es eine tolle Grußbotschaft und die werden wir euch jetzt vorspielen. Mal. Auch wenn du meine Drag Sister bist, das ist immer noch mein Job, ne? Vielen Dank, euch zwei Mäusen, ne? Also, wir haben es ja schon gehört, wir gehen jetzt wieder rüber zur nächsten Grußbotschaft, während ich hier meinen Kaffee verköstige. Der hätte auch ein bisschen stärker sein können. Film ab. Ja, hallo und herzlich willkommen zum Livestream des Bündnis gegen Homophobie. Wir sind der queere Arbeitskreis des HVD Berlin-Brandenburg und auch wir sind eingeladen worden, einen kleinen Beitrag zu drehen und den seht ihr jetzt auch gerade. Heute ist der 17. Mai und wir begehen wieder einmal den Internationalen Tag gegen Homo-, Bi- und Transphobie. Wir leben in einer der vielfältigsten Städte Europas. Wozu also noch so einen Tag zelebrieren? Ganz einfach.
Wenn eine Drag Queen nicht durch einen öffentlichen Park laufen kann, ohne angepöbelt zu werden, wenn ein queeres Paar sich nicht traut, an einer roten Ampel Zärtlichkeiten auszutauschen, wenn Mensch Sternchen sich nicht traut, sich am Arbeitsplatz zu outen, dann brauchen wir solch einen Tag auch weiterhin. Außerdem wollen wir aber eben auch jede oben genannte Vielfalt feiern und damit weiterhin auf die spezielle Situation von queeren Personen aufmerksam machen. Nicht zuletzt auch während der Corona-Pandemie. Diese bringt für LSBTIQ nämlich besondere Herausforderungen. Queere Safe Spaces wie Bars, Clubs und Cafés sind seit über einem Jahr geschlossen. Queere KünstlerInnen haben keine Auftrittsorte und damit kein Einkommen mehr. Aufklärungsworkshops an Schulen können aktuell nur digital stattfinden oder gar nicht. Vereine und Initiativen verlieren wichtige Gelder, die auf Straßenfesten und CSD gesammelt werden könnten. Queere Sichtbarkeit findet also wie heute eigentlich nur digital statt. Dabei findet Homo-, Bi- und Transphobie schon seit einigen Jahren wieder mehr und mehr den Weg in die Gesellschaft. Bekannte PolitikerInnen verbreiten ihre Halbwahrheiten ungehindert in den Medien und im TV beleidigen Z-Promis homosexuelle Männerküsse als eklig und pervers. Dies zur besten Sendezeit. Das muss aufhören. Der Humanistische Verband Deutschlands, Berlin-Brandenburg, als sozialer Träger und Weltanschauungsgemeinschaft ist ein starker Partner im Bündnis gegen Homophobie und wünscht sich eine freie und vielfältige Gesellschaft, in der jeder selbstbestimmt leben und lieben kann. Frei nach unserem Kampagnenslogan: Es ist scheißegal, wen du liebst. Und damit auch zum Eiderhobbit 2021. Hallo. Hallo. Shalom. Shalom. Hallo. Wir von Keshet Deutschland begrüßen euch ganz herzlich zum diesjährigen Internationalen Tag gegen Homo-, Bi-, Inter- und Transphobie und danken den Menschen vom LSVD, die uns hier eine Plattform geben. An diejenigen von euch, die Keshet Deutschland noch nicht kennen. Das Wort Keshet ist hebräisch und bedeutet Regenbogen. Unser Verein hat es sich zum Ziel gemacht, LGBTIQ-jüdisches Leben in Deutschland selbstverständlich und sichtbar zu machen. Das erreichen wir basierend auf unseren 3 Säulen. Erstens. Das ist einmal die psychosoziale Unterstützung. Zweitens. Innerjüdische Sensibilisierung. Und drittens. Gesamtgesellschaftliche Aufklärung. Ich bin Dalia. Ich bin Leo. Und ich bin Nicoletta. Und gemeinsam bilden wir den aktuellen Vorstand bei Keshet. Aber bevor wir zu viel von uns erzählen, haben wir uns gedacht, lassen wir doch unsere Keshetniks, wie wir liebevoll unsere AktivistInnen nennen, erzählen, wieso sie sich für Keshet entschieden haben und warum Keshet für sie so wichtig ist. Keshet Deutschland bedeutet für mich, endlich einen Safe Space für queere jüdische Menschen zu haben. Keshet ist für mich als jüdische Transperson ein Ort, wo meine Identität nicht in ein binäres Schema gepresst wird. Keshet bedeutet für mich ein Ort, an dem ich so wie ich bin, willkommen bin. Für mich ist Keshet Deutschland ein Safe Space, in dem ich mich nicht zwischen meiner jüdischen und meiner queeren Identität entscheiden muss. Und ich folge Keshet, um mit meiner queeren jüdischen Community verbunden zu sein. Für mich bedeutet Keshet, einen Safe Space zu haben, eine Community, in der ich mich weder für meine jüdische noch für meine queere Identität rechtfertigen muss und in der ich sein kann, wie ich bin. Keshet ist für mich der Safe Space, um Tora und Talmud queer zu lesen und zu diskutieren. Keshet bedeutet für mich, endlich einen Safe Space für queere jüdische Menschen zu haben. Und einen Ort zu wissen, an dem ich, so wie ich bin, willkommen bin. Ich bin Mitglied bei Keshet, weil ich die Diversität jüdischer Lebensentwürfe sichtbar machen will und feministische und queere Perspektiven gesamtgesellschaftlich, aber auch in der jüdischen Welt für nach wie vor unterrepräsentiert halte. Mit der aktuellen Pandemie befinden wir uns in einer herausfordernden Zeit. Menschen aus der queeren Community sind besonders stark betroffen. Im letzten Jahr ist zusätzlich die Hasskriminalität gegenüber LGBTQI-Personen um beinahe 40% angestiegen. Und wenn auch für Veranstaltungen in anderen Kontexten virtuelle Zusammenkünfte mehr Chancen eröffnen, funktionieren Safe Spaces, wie wir sie bei Keshet schaffen, virtuell nur bedingt. Umso mehr müssen wir aktuell füreinander da sein, uns unterstützen und regelmäßig nacheinander schauen. Wir brauchen noch mehr Empowerment und noch mehr Zusammenarbeit.
Und deswegen ist es umso schöner zu sehen, wie Veranstaltungen wie diese zum Internationalen Tag gegen Homo-, Bi-, Inter- und Transphobie ein Zeichen setzen können und uns alle einander näher bringen. Also lasst uns anstoßen. Auf Zusammenhalt, Unterstützung und Empowerment. Auf ein wunderbar buntes Leben. Nein. Am Aida Hobit geht es um Hass gegenüber queere Menschen. Hass schadet der Seele. Wir träumen von einer Zukunft, in der dieser Hass überwunden sein wird. Und bis dahin brauchen wir den Internationalen Tag gegen Homo-, Bi-, Inter- und Transphobie dringender denn je. Auf der Straße, in der U-Bahn und im Internet bemerken wir eine zunehmende Radikalisierung und Enthemmung. Feindschaft zeigt sich offener und unverhohlener. Queere Menschen werden zur Zielscheibe. Sie werden Opfer von Anfeindungen, Pöbeleien und Gewalt. Leider auch in unserem Kirchenkreis, in Tempelhof-Schöneberg. Gleichzeitig gehört queeres Leben in Deutschland 2021 mit einer hohen Selbstverständlichkeit dazu. Auch in der evangelischen Kirche. Die traditionsbewusste Institution Kirche lässt durchaus Raum für Offenheit. Unsere Gemeinden und Mitarbeitenden stehen für gelebte Diversität. Wir sind ebenso bunt wie Gottes Schöpfung. Wir machen uns stark für eine vielfältige und tolerante Gesellschaft. Jesus Christus lebte in der Liebe. Seinem Beispiel folgend nehmen wir alle Menschen an, wie Gott sie geschaffen hat. In der Liebe. Und diese Liebe tut der Seele gut. Mensch, was sind das denn heute für herrliche Grüße? Darüber freue ich mich ganz besonders. Genauso wie darüber, dass ich jetzt an einem uns bekannten Ort stehen darf, und zwar in der Kathedrale im Schwutz, in meinem ganz persönlichen Wohnzimmer und wahrscheinlich auch in dem persönlichen Wohnzimmer von Florian Winkler-Ohm, einer der Geschäftsführer hier vom Schwutz. Hallo Flo. Hi, schön, dass du da bist. Sag mal Flo, wie sieht's denn jetzt eigentlich aus mit den Clubs während der Pandemie? Wie geht es euch? Wie geht's den ganzen queeren KünstlerInnen? Ist in der Tat ein bisschen schwierig gerade. Also wir haben seit über 400 Tagen geschlossen, über ein Jahr ist es, und so geht's uns auch natürlich. Wir wollen hier Menschen glücklich machen, wir wollen die queere Community hier zusammenbringen, wir wollen Wohnzimmer sein für die queere Community und Schutzraum, und all das können wir gerade gar nicht und warten sehnlichst auf den Moment, wenn es wieder hier losgeht. Für unser Team ist es eine große Herausforderung, so lange Zeit natürlich. Wir haben hier viel gewerkelt, viel gemacht, aber so langsam wird es Zeit, dass wir wieder aufmachen können. Und für die Künstlerinnen ist eine besondere Herausforderung, denn denen fehlt, wie du weißt, an dir selbst momentan natürlich die Bühne, nicht nur des Schwutz, sondern auch viele andere queere Bühnen momentan für ihre Auftritte. Ja, was das eigentlich mit einem macht, das weiß ich natürlich selbst, wenn die Bühne plötzlich fehlt, aber auch dieser gewisse Lebensstil, den man auch vor allem in Schwutz zu pflegen weiß, und wenn es einfach nur mal abzappeln auf der Tanzfläche zu den besten Madonna-Hits oder so ist. Ja, Save Our Schwutz fällt mir da auch ein, Hashtag Save Our Schwutz. Wie kann man das Schwutz oder auch viele andere queere Institutionen oder Clubs unterstützen? Also uns haben in diesem Jahr vor allem Spenden wirklich geholfen. Da möchte ich mal Danke sagen an die Community. Ist ja nicht selbstverständlich. Wir haben ganz viele Spenden bekommen, und das kann man auch natürlich weiterhin und hilft uns auch weiterhin. Jede Spende zählt. Auf schwutz.de, oder man geht in unseren tollen Shop und kauft so schöne T-Shirts oder Glitzertassen. Gibt es ganz viel. Inzwischen gibt es einen Schwutzwald, den wir zu einem Aufforstungsprojekt betreiben. Also ganz viel Unterstützungsmöglichkeit und Solidarität auf schwutz.de/shop. Also schauen wir dort mal vorbei auf der Schwutz Homepage und ja, stöbern da ein bisschen rum. Vielen lieben Dank. Mensch, und ihr fragt euch sicher, in welcher Ritze wir denn hier gelandet sind. Richtig, wir stehen hier in den heiligen Hallen vom Schwutz, denn wir stehen hier im Backstage. Und bevor ich mich gleich wieder unter Strom setze, lege ich mein Kabel doch mal lieber glatt zur Seite, denn neben mir steht Thomas, das bekannte Gesicht vom LSVD Berlin-Brandenburg und von der Queerz. Hallo Thomas, verrat mir doch gleich einmal, was die Queerz überhaupt ist.
danke dir sehr für die Überleitung. Das bekannte Gesicht der Queers bist aber eigentlich du. Ich erkläre aber sehr gerne, was die Queers ist. Die Queers ist eine Veranstaltung für LSBTIQ+ Jugendliche der Generation Z. Generation Z heißt von 14 bis 21 Jahren natürlich. Eine Veranstaltung, wo queere Jugendliche zusammenkommen können, sich gegenseitig kennenlernen können, sich empowern können, wo sie Projekte kennenlernen können, die Projekte auch die Jugendlichen kennenlernen können, wo es ganz viele Workshop-Angebote gibt und wo es eine ganz große Bühnenveranstaltung gibt mit Bands, die auftreten, mit Shows, mit Lesungen, mit Diskussionen. Und natürlich hoffen wir, dass im September, denn darauf mussten wir die Queers auch verschieben, eine ganz große Party auch noch danach machen können. Der ursprüngliche Termin der Queers, der schon veröffentlicht war, nämlich am 19. Juni in der Kinderwelt am Feld, wird es eine Art Vorveranstaltung sein. Das heißt, wir wollen queere Jugendliche einladen, miteinander zu sagen und herauszufinden, was wollen denn Jugendliche eigentlich an der Veranstaltung? Denn wir möchten nicht einfach irgendwie als Erwachsene eine Veranstaltung für queere Jugendliche machen, sondern die sollen selber so ein bisschen gucken, was sie wollen. Die eigentliche Queers ist dann im September, nämlich am 18. September in der Kinderwelt am Feld. Wir blenden das hier unten auch nochmal ein. Aber was ich dich auch fragen wollte, du bist ja jetzt auch schon dann quasi bei allen Queers dabei gewesen. Was bedeutet für dich die Veranstaltung? Thomas, ich glaube, die Queers bietet vor allem jungen Menschen, wie du es gerade schon erwähnt hast, einen unglaublich tollen Rahmen, in Form von Begegnungen und des Austausches und auch sich selbst vielleicht so ein bisschen zu entdecken. Gerade durch die Workshops, vielleicht findet man da das ein oder andere Talent noch heraus. Ja, das war's auch tatsächlich schon von unserer Seite, von der Seite des Lesben- und Schwulenverbandes sowie von der Seite des Bündnisses gegen Homophobie am heutigen Tag gegen Homo-, Bi-, Inter- und Transfeindlichkeit. Mein Name ist Amy Strong, vielen lieben Dank fürs Einschalten und vielen lieben Dank auch an alle VertreterInnen, die wir heute hören durften. Und was Talent bedeutet, das werden wir jetzt gleich nochmal rausfinden. Wir gucken nochmal rein in einen Auftritt von dir aus der letzten Queers. Es wird ganz fantastisch, ich verspreche es euch. Wollen wir das? Das wollen wir. Lift me